Servus Leute, ich bin Sascha, willkommen zum neuen Video. Heute mal direkt aus dem Auto und es hat auch einen besonderen Grund. Nämlich heute werden wir meine Lieblingsbeschäftigung durchführen. Und zwar fahren wir gerade, ich zoome mal hier ein bisschen ran auf dem Navi, an einem bestimmten Ort in Mindelheim. Und wir fahren gerade mit dem 1er BMW dahin. Aber ich werde euch versprechen, wir werden nicht mit einem Auto nach Hause fahren, sondern werden noch was anderes mitnehmen. Aber dazu mehr in dem Video. Viel Spaß damit. Wieder bei BMW. Und zwar haben wir einen... So Leute, wie gesagt, wir sitzen im 1er BMW 1.20 Diesel. Der hat so langsam auch, sage ich mal, seinen Soll erfüllt und so langsam kann für den gerne auch mal was Neues kommen. Da könnt ihr gerne mal in die Kommentare schreiben, wenn es zum Ersatz von diesem Fahrzeug kommt, was da denn in Frage kommt. Schreibt es gerne mal unten rein. Heute soll es aber nicht um den 1er BMW bzw. um einen Ersatz für den 1er BMW geben, sondern wir holen was anderes ab. Und zwar hatten wir im vorherigen Video oder einem der vorherigen Videos, Moment, rechts abfahren. Darf ich mal kurz ausmachen? In einem der vorherigen Videos schon drüber gesprochen, was derzeit so auf dem Markt, was es so gibt, was so cool ist, was in Frage kommt, was preis-leistungstechnisch Sinn macht, was einfach generell eine coole Option wäre und sich das mal anzuschauen. Ne? Und ich denke, wir sind da auf jeden Fall fündig geworden. Ihr habt es wahrscheinlich noch nicht rausgehört im letzten Video, was es genau wird, aber eins von den Fahrzeugen hat mir doch sehr, sehr gut gefallen. Und da sind wir auch heute dran, uns das mal anzuschauen. Und ich würde sagen, wir sehen uns gleich wieder, wenn wir beim Händler sind. Dann werdet ihr nämlich schon mal sehen, um was für eine Marke es geht. Und dann werden wir heute uns anschauen, was für ein Fahrzeug wir heute mitnehmen. An der Ausfahrt nur 10 rechts abfahren. Hier nicht, hier die nächste. Nicht hier? Nee, Okay. hier darfst du nichts fahren. Sehr gut, dass du das besser weißt als ich. Sie haben Ihr Ziel erreicht. Wir haben unser Ziel erreicht. Und ihr seht hier schon, das ist BMW Autohaus Hasse. Sprich, ich kann es mal wieder nicht lassen. Oh, ich fahre mal kurz noch vor dir rein, Kollege. Ich kann es nicht lassen. Hier ist das BMW-Logo drauf. Auf dem M4 war ein BMW-Logo drauf. Und wir sind hier wieder bei BMW. Und wenn wir uns jetzt mal hier gleich umschauen, was es hier so für Schätzchen gibt, dann werden wir da mit Sicherheit fündig. Und ihr könnt gerne jetzt schon mal raten, was ihr denkt, was es werden wird. BMW hat ja viele gute Modelle, sage ich mal. Vom M8, alten M6, M5, M2 Competition, 7er BMW. Sieht auch geil aus. Schreibt gerne mal rein, was ihr denkt, was es wird. Und dann schauen wir mal, was wir nachher Tolles mitnehmen. So Leute, wir sind da. Und jetzt schauen wir erstmal, was hier generell so rumsteht. Ich habe da hinten schon den M8 Competition gesehen. Brauchst nicht drauf filmen, weil ich glaube, da kommt mit Sicherheit noch das ein oder andere Schätzchen, was wir hier haben. Hier sieht man schon mal einen 7er BMW, wie ich finde, richtig schick. Habe ich ja vorher gesagt, dass ich den 7er auch echt geil finde. Vor allen Dingen muss ich sagen, die Baureihe gefällt mir eigentlich fast am besten. Ne? Die hat ja noch so die Frontpartie, sag ich mal, etwas mehr oldschool, nicht wie die ganz neuen, weil die ganz neuen sind schon ganz schön abgespaced. Jetzt muss man mal schauen, was wir abholen, ob es so ein 7er BMW ist oder doch ein M8 oder was wir da holen. Ne? Aber ich würde sagen, wir schauen uns einfach mal rein, gucken mal, was so drin rumsteht und dann wird man sicher da noch fündig. So Leute, wir sind drin und ich habe den Markus vorher schon kurz gesprochen. Er ist jetzt gerade nicht da, aber wir schauen uns jetzt einfach mal hier an, was hier sonst noch so rumsteht. Ihr seht hier ein M8 Competition mit den 50 Jahre BMW Emblemen. Carbon Niere, was ich auch ein geiles Detail finde, hat ja mein alter M4 auch. Der hat sogar jetzt hier Carbon in den Seiten, praktisch in den Kotflügeln vorne drin und schön als Cabrio. Und da muss ich wirklich sagen, ein M8, egal ob als Cabrio oder normal als Coupé, finde ich ein ultra geiles Fahrzeug. Vom Design her, vom Motor, wir haben da den V8 Biturbo noch drin, 4,4 Liter oder ist es 4,0 Liter? Nee, Moment, muss ich kurz korrigieren. 4,4 Liter ist es ja in dem Fall hier. Filmen wir mal ganz kurz aufs Heck drauf. Ein richtig schönes Auto. Und jetzt müssen wir einfach sagen, leider ist es kein M8 Competition. Ne? Das ist noch ein Tick zu groß. Ich würde sagen, wir reduzieren das etwas von der Zahl, die da vorne oder hinten dran steht. You're broke! You're fucking poor! Und wir gehen eine Nummer kleiner. Und ich würde sagen, wir sind gerade schon vorbeigelaufen. Wenn du mal nach da draußen filmst, film mal gerne durch die Scheibe durch, da sieht man, da ist was abgedeckt. Freude am Fahren, also ebenfalls ein BMW-Modell. Ich würde sagen, wir gehen einfach mal raus und wir gucken mal drunter, was da so sich vielleicht drunter verbirgt. Und ich denke, das könnte
was für uns sein, ne? So, wie gesagt, ich habe ja vorher schon mit Markus gesprochen und ihr seht hier den Schlüssel. Die Kenner von euch, die werden jetzt schon erkennen können, um was für ein Baujahr das sich ungefähr handeln muss. Und ich würde sagen, ich drücke einmal ganz kurz vorne drauf. Hast du es drauf gehabt? Oder war es zu langsam? Ich drücke nochmal drauf und ihr guckt einmal, was das hier sein könnte. Ich hebe mal hier kurz so ein bisschen an, wir gucken mal, was für eine Farbe da drunter ist. Mal was ganz anderes. Kommt noch einmal mit nach hinten und dann würde ich sagen, wir spannen euch gar nicht mehr so lange auf die Folter, sondern wir ziehen jetzt hier einfach mal ab. Oh, komm mal hierher. Das ist, glaube ich, auch eine gute Perspektive. Jetzt ist es ein bisschen hell. Warte. Ich weiß nicht, ob man das sieht, weil es ein bisschen hell ist. Aber ich würde sagen, wir spannen euch gar nicht mehr lange auf die Folter. Du bleibst mal hier stehen, weil ich glaube, das ist eine sehr, sehr gute Perspektive. Und ich werde jetzt mal selber hier abziehen und gucken, was wir heute hier gemeinsam mit nach Hause nehmen werden. Und zwar haben wir einen M4 CS in weiß mit Keramikbremsanlage am Start. Und jetzt, Leute, ihr habt den Carport gesehen, ihr müsst mal sagen, wie geil diese Konfiguration ist. Ich bin schockverliebt. So ein Fahrzeug in weiß mit Keramik war überhaupt nicht einfach, dass man da hinkommt, weil es einfach gar nicht mal so viele gibt. Ne? Das CS-Modell ist einfach mal limitiert oder, sagen wir mal, in begrenzter Stückzahl nur verfügbar. Und dann einen zu finden in weiß mit Keramik, einfach mega, mega schwierig. Und ich würde sagen, wir laufen jetzt einmal gemeinsam drum rum und schauen uns einmal das Fahrzeug an, was hier denn alles so besonders ist. Aber die ganzen Details, was sich jetzt der CS von den normalen Competition unterscheidet und alles, besprechen wir irgendwann anders, weil dafür ist das Video jetzt nicht lang genug. Wir machen jetzt einfach mal einen kurzen Overview über das Fahrzeug, schauen einmal an, wie der aussieht und dann würde ich sagen, nehmen wir das Ding und dann geht's ab, weiter auf die Autobahn. Hier Thema CS, Filme auf die Sitze, die sind im Endeffekt ähnlich wie die vom Competition, ne? Ihr habt aber hier entsprechend das M-Badge und ihr habt hier Alcantara-Seitenwangen. Genauso wie ein Alcantara-Lenkrad beim CS standardmäßig und keine Mittelarmlehne. Man zahlt praktisch mehr für weniger, aber dafür habt ihr einen M4 CS. Ansonsten guck mal hier ganz kurz, die Türtafeln, da fehlt auch was, da unten kein Ablagefach mehr und hier entsprechend etwas, ja ich sag mal, raw, mit einem mit einer Türschlaufe anstatt einem Türgriff. Und ansonsten von außen das Carbondach, wie auch beim Competition, die Keramikbremsanlage, hier beim M4 CS eine Mischbereifung, vorne 19 Zoll, hinten 20 Zoll. Ich hoffe, ich habe jetzt nichts falsch gesagt, aber ich habe so in Erinnerung, dass das so generell ist beim CS. Mit der Keramikbremsanlage, Keramik bei BMW immer in Gold, die Bremssättel. Und man sieht es ja auch an der Scheibe entsprechend, dass es eine Keramik ist. Komm einmal mit nach vorne und schau nochmal vorne drauf. Und da muss ich einfach sagen, das ist einfach eine andere Nummer, wenn man so ein Fahrzeug in weiß hat. Ne? Da kommen einfach die Details so viel krasser rüber. Die Frontlippe, wie die raussticht in dem Carbon auf dem weißen Lack. Die schwarze Niere, hier oben der Einlass oder der Auslass von der Motorhaube. Die ist ja auch beim M4 CS serienmäßig. Ne? Das war ja entsprechend bei... Oh. Ich tritt voll auf die Plane, merke ich gerade. Das war ja bei meinem damals nicht serienmäßig. Also ich muss wirklich sagen, ein wunderschönes Fahrzeug. Kommt noch einmal nach hinten, dann schauen wir uns mal die originalen BMW M4 OLED Rückleuchten an. Und ich drücke mal nochmal drauf, film mal. Ich habe das nicht gesehen, wie sie auffahren. Moment. Zack, da fahren die auf. Diese Rücklichter, die sind alleine schon ein Schweinegeld wert. Oder, also wert sind es auf jeden Fall, aber auf jeden Fall teuer ohne Ende. Und die hat der M4 CS hier entsprechend serienmäßig. Aber jetzt würde ich sagen, ich schmeiß den an und wir machen kurz den Papierkram fertig und dann geht's ab. Ein paar Minuten hier draußen, ohne entsprechend warm laufen, ohne dass er warm gelaufen ist. Wir fahren den warm und dann hören wir mal rein, der hat nämlich auch eine andere Abgasanlage, der CS.
Also bis gleich. So Leute, wir sitzen drin im M4 CS. Ich habe mich auf den paar Metern, denen ich den jetzt schon gefahren bin, echt schon gut eingelebt. Ist ja fast das gleiche Auto, wie ich schon mal hatte. Ne? Man muss aber sagen, die paar Details, die der CS hat, sind richtig, richtig schnieke. Ich muss mal hier kurz das Navi ausmachen. Alcantara-Lenkrad, richtig cool, hatte der Competition nicht gehabt, original. Wir haben hier Alcantara in der Mittelkonsole, jetzt war es gerade natürlich dunkel. Keine Armablage, Alcantara-Sack am Handbremshebel und das hier oben finde ich sehr, sehr cooles Detail. Praktisch die Blende in Alcantara und mit dem CS-Logo entsprechend geprägt. Sieht richtig cool aus. Und was du auch mal noch kurz filmen kannst, hier die Türpappe mit entsprechend dem, mit der Schlaufe, mit der Lasche, mit der Schlaufe zum Zumachen. Sieht natürlich gleich aus, wie wenn es kein Daily wäre, sondern wie wenn es richtig so ein Racecar wäre. Ne? Also es gibt einem schon ein geiles Feeling, muss ich echt sagen. Das Ganze zusammen, finde ich, macht echt einen schicken Schuh. Jetzt würde ich sagen, wir sind hier sowieso gerade auf der Bundesstraße unterwegs. Wir hören jetzt einmal rein, beziehungsweise vorher müssen wir einmal kurz die M-Tasten konfigurieren. Zeig das ruhig mal, gehen wir hier mal kurz drauf, nehmen wir M2, wie hat er das hier angestellt gehabt, der Kollege? Machen wir hier gleich mal DSC Off. Die M-Tasten, muss man ja sagen, die sitzen hier am Lenkrad, was ja richtig cooles Detail ist. Kannst du auch mal kurz zeigen. Ihr habt hier M1 und M2, das sind praktisch Kurzwahltasten, wo ihr dann drauf drückt und dann kriegt ihr die voreingestellten Modis, die ihr jetzt hier einstellt. Und das machen wir jetzt mal kurz. Motor machen wir Sport Plus, Fahrwerk machen wir Sport Plus, Lenkung fahre ich persönlich gesagt auch gerne auf Sport Plus. Und Getriebe haben wir hier 1, 2, 3 in D, das heißt praktisch Automatik. Oder auf S ist es dann praktisch zum selberschalten mit den Wippen. Und Head-Up-Display machen wir M-Ansicht. Super. Dann ist jetzt schon mal M2 hier konfiguriert. Und wenn wir jetzt hier drauf gehen, DSC Off, muss man bestätigen. Und jetzt haben wir schon mal den richtigen Modus. Jetzt würde ich sagen, wir schauen gleich mal, dass wir jetzt einmal reinhören, wenn hier ein bisschen frei wird. Weil gerade hat sich jetzt gestaut, wenn wir hier Gas geben wollen. Also jetzt sieht es ganz gut aus, dass wir mal ein bisschen die Möglichkeit haben, mal ein bisschen aufs Gas zu gehen. Wie gesagt, M2 haben wir schon konfiguriert. Jetzt machen wir mal Fenster ein bisschen auf, hören mal rein hier. Zweiter Gang. Dann merkt man direkt, Traktion hat so ein M4 einfach nicht, obwohl das jetzt hier ein M4 CS ist. Aber ich muss auch sagen, die Reifen sind natürlich kalt, weil wir jetzt hier ein bisschen im Stau standen und nicht großartig was gemacht haben. Jetzt kommt nochmal eine Unterführung, ich latsche nochmal rein, zweiter Gang. Macht schon Spaß. Ich weiß schon, warum ich das vermisst habe, so ein Auto. Ne? Was ich noch sagen muss, der hat jetzt hier eine Keramikbremsanlage drauf. Und das war ja ein Thema, was ich unbedingt haben wollte. Einmal wegen der Optik und einmal wegen Bremsstaub ein bisschen. Muss ich sagen, es ging mir übel auf die Nüsse mit den anderen Stahlbremsen, mit dem Abrieb. Und natürlich performance-technisch. Wollte ich unbedingt mal wissen, wie das so ist. Da muss ich sagen, das werden wir in den kommenden Videos mit Sicherheit testen und ausgiebig berichten, wie die Keramik sich verhält beim Nassen, ne, wenn es kalt ist, wenn man von hohen Geschwindigkeiten runterbremst, ob die dann wirklich stabil bleibt oder ob die auch mal in die Knie geht. Aber das ist ein Thema, wo ich auf jeden Fall sehr, sehr gespannt drauf bin. Ansonsten kann ich jetzt nur noch sagen, danke auf jeden Fall an Markus vom Autohaus Hasse, dass wir den Wagen hier bekommen haben. Ne? Und wie das alles super geklappt hat mit der Abwicklung, kann ich auf jeden Fall empfehlen. Wenn ihr ein Auto habt und es zufällig beim Autohaus Hasse steht, meldet euch gerne bei Markus und sagt liebe Grüße von uns. Und dann würde ich sagen, das war es auch schon mit dem Video und wir sehen uns in den nächsten Videos. Schreibt gerne mal in die Kommentare, was wir alles drehen sollen mit dem Auto und dann haut rein, bis zum nächsten Mal. Ciao.